dreht sich alles um den Klassiker unter den Reisemobilen, den Campingbus. Der Campingbus hat Kultstatus. Angefangen in den 50er Jahren ist die Auswahl an Modellen heute riesengroß. Damit ihr wisst, ob so ein Campingbus für euch das Richtige ist, zeigen wir euch heute die Top 5 Vorteile von einem Campingbus, aber auch seine Nachteile. Ihr wollt mit eurem Reisemobil durch die kleinsten und engsten Gassen fahren, zum Beispiel in Italien oder Portugal. Und euch soll die 2 Meter Höhenbeschränkung bei der Einfahrt in das Parkhaus nicht aufhalten. Dann ist der Campingbus für euch genau das Richtige. Mit so einem Campingbus kommt ihr fast überall hin. Und er lässt sich genauso fahren wie ein normaler PKW. Und mit welchem Führerschein kann ich so einen Campingbus fahren? Im Vergleich zu vielen anderen Wohnmobilen lässt sich so ein Campingbus mit einem ganz normalen Klasse B oder ehemals Klasse 3 Führerschein fahren. Aber im Verhältnis zu vielen großen Wohnmobilen ist der Stauraum in so einem Campingbus begrenzt. Das kann oft schon mal eng werden. Vorteil Nummer 2 von so einem Campingbus: die Alltagstauglichkeit. Wenn ihr im Alltag neben eurem Camper nicht noch ein weiteres Auto nutzen wollt, ist der Campingbus für euch genau das Richtige. Ihr kommt mit dem überall hin, egal ob zur Arbeit, zum Einkauf oder eben in den Urlaub. Und das spart auch doppelte Kosten beim Kauf, der Versicherung oder auch den Reparaturen. Wenn ihr aber ein fest verbautes Bad, eine Kassettentoilette oder gar warm Wasser haben wollt, ist so ein Campingbus eher nicht das Richtige für euch. Es sei denn, ihr steht auf einem 5-Sterne-Campingplatz. Und da sind wir auch schon bei Nachteil Nummer 2, das Stauraum und das Platzangebot. Eine Katzenwäsche kriege ich hier natürlich gerade so noch hin. Das Stauraumangebot ist begrenzt und wenn ich hier vorne mehr Platz brauche, muss ich jedes Mal die Sitzbank nach hinten schieben. Und dadurch schrumpft dann der Kofferraum. Wenn es ums Geld geht, ist der Campingbus auch ganz weit vorne. Im Vergleich zum Wohnmobil oder zum Kastenwagen ist der Spritverbrauch von so einem Campingbus deutlich geringer. Das schont gerade auf langen Reisen euren Geldbeutel. Nachteil Nummer 3, zum Schlafen muss ich jedes Mal umbauen. Will ich unten schlafen, muss ich die Sitzbank umbauen. Will ich oben schlafen, muss ich das Bett runterklappen und jedes Mal mein Bettzeug auch neu drauflegen. Gerade in kalten Nächten braucht ihr für diesen Zeltstoff eine zusätzliche Isolierung. Und jetzt würde uns interessieren, habt ihr einen Campingbus? Wenn ja, welchen? Und wie seid ihr damit zufrieden? Schreibt es uns gerne mal in die Kommentare. Vorteil Nummer 4, die Flexibilität. Egal ob spontaner Wochenendtrip oder Langzeitreise, mit dem Campingbus überhaupt kein Problem. Die Flexibilität des Campingbusses kommt auch bei den Fähren ins Spiel. Die Fährgebühren errechnen sich meistens nach der Länge, der Höhe und des Gewichtes. Und da so ein Campingbus die gleichen oder annähernd die gleichen Abmaße wie ein Auto hat, spart ihr dabei sogar noch Geld. Zudem spart ihr auch Geld, wenn es um das Thema der Maut geht. Denn der Campingbus wird da behandelt auch wie ein ganz normales Auto. Das heißt, ihr braucht keine Mautbox oder Ähnliches. Zudem seid ihr von Überholvorgängen oder auch Geschwindigkeitsbegrenzungen, die für Fahrzeuge, die schwerer als 3,5 Tonnen sind, befreit und müsst da nichts weiter berücksichtigen. Nachteil Nummer 4, der Schlafkomfort. Die eben umgeklappte Sitzbank ist meistens relativ hart und der Schlafkomfort ist nicht so wie zu Hause oder im größeren Wohnmobilen, die meistens eine dickere Matratze haben. Aber keine Angst, auch da gibt es Auflagen für. Vorteil Nummer 5, der Campingbus hat Kultstatus. Angefangen hat alles mit dem VW-Bus. Aber egal, ob der Hersteller VW oder irgendein anderer ist, die Fangemeinde hinter den Campingbussen ist riesengroß und dementsprechend auch die Community. Wenn also ihr an eurem Bus mal vielleicht etwas verändern wollt oder gar selbst ausbauen wollt, hat die Community für euch auf jeden Fall immer den richtigen Tipp auf Lager. Wie ist es denn, wenn man gerne autark stehen würde? Wie gut funktioniert das mit so einem Bus? Das ist eigentlich Nachteil Nummer 5. Wer mit so einem Campingbus wirklich längere Zeit autark stehen muss, der muss auf jeden Fall ein paar Umbaumaßnahmen durchführen. Dazu müsst ihr als erstes mal euren Verbrauch ermitteln. Und dann könnt ihr gegebenenfalls am Frischwasser, am Grauwasser, an der Elektrik oder vielleicht auch am Gas Anpassungen vornehmen, damit es für euren Bedarf ausreichend ist.
Und jetzt würde uns interessieren, welche Umbaumaßnahmen habt ihr an eurem Campingbus vorgenommen, um länger autark zu stehen? Schreibt es uns gerne mal in die Kommentare. Und wenn ihr schon dabei seid, lasst ein Like und ein Abo da, so verpasst ihr keine Folge von Einfach Campen.